Also das ist hier das 15. Lagerfeuer, 360 Touchdown. Wir probieren das jetzt mal einfach anzuzünden so. Sachen, ich hoffe, dass es brennt ein bisschen. Sachen, ja, was ist passiert, was geht los, was wird werden. Wir sind gerade dabei, das, was bedeutet Hektik, Spannung, Neugier und dann doch erwischt worden zu sein und auf einmal wegrennen zu müssen und dann auf einmal alles finden zu müssen, um sich weiterhin verstecken zu können oder sich schützen zu können, da diejenigen hinterher sind. Das bedeutet erst die Neugier, dann die Stalking, Mobbing Sachen und dann auf einmal, wo man erwischt worden ist, schnell wegzurennen und dann sich schützen zu müssen, weil man nicht mehr weiterkommt, weil man nicht mehr weiß, wo man hin kann. Und da braucht man halt nun mal alles, was man findet, um sich weiterhin schützen zu können vor diesen, die einen jagen. Okay, wir haben hier genau eine Stelle, wo so etwas geschehen ist. Man nennt es Schutzbereich. Außerhalb des Schutzbereiches, das, wo ein Ersatzschutzbereich ist, da man nicht weiterkommt, da man weiter warten muss auf Hilfe. Und deshalb nennt sich das ein Ersatzschutzbereich, der nur der Schutzbereich ist, um so lange zu warten, bis die Hilfe eintrifft. Hier ist aber etwas geschehen. Hier sind Zombies, die sowas haben, die eine Unterkunft nennen sie das. Das ist keine Unterkunft, sondern das ist etwas, wo diese Deppen irgendwo herum als Horde tummeln sich, fleischfressend, einfach Bollers ausscheißen sind und drauf scheißen, was hier los ist, warum das hier so aussieht. Wir haben hier absolute Spinners, die nicht wissen, was Neugier ist, was Spitzeln oder Spionieren bedeutet. Wir haben hier lauter Spasten, die da irgendwo herumtummeln, besoffen, als Zombies, fleischfressend, nicht irgendwo sich interessieren, wo wir uns befinden. Wir befinden uns hier bei einem Baumarkt oder einem Autohersteller, einen Zombiehaufen, die so verblödet sind, dass sie in dem Moment, wo sie erwischt worden sind, sollten sie einen Schutzbereich haben. Und diesen Schutzbereich haben sie nicht, sondern diesen Schutzbereich, was sie dachten, dass sie etwas mit diesen Leuten zu tun haben, die im Schutzbereich waren. Nein, sondern ich glaube, dass sie sogar die Leute aufgefressen haben. Deshalb das ist hier das 15. Lagerfeuer, 360 Touchdown. Und falls Sie mal Fragen haben solltet irgendwo, was der Baumarkt Obi-Markt ist, das sind Leute, die angezeigt sind als Zombies, das sind Massenmörders, wo man schnell Materialien gesucht hat, um etwas sich zu schützen, um das, wo man weggelaufen ist, um dass es nicht eine nachlaufen kann. Das da, was sie sagen, wir wollen Geld dafür, Lebensmittelmärkte sowie Baumärkte sind angezeigt des Massenmordes, da sie nicht ganz dicht im Ort sind. Sachen, deshalb darauf achten, das, was hier passiert ist, das ist nicht eine einmalige Sache, sondern hier ist absolut nur Zombies, die keinen Zusammenhang haben mit dem Gefühl Neugier, was sie behaupten.